Die Liebe von Fanny van Danen Die Liebe ist ein Schiff im Sturm. Sie ist ein Blatt, das taumelt. Die Liebe ist ein schiefer Turm und auch ein Kopf, der baumelt. Die Liebe ist ein blödes Spiel, wenn es zwei blöde spielen. Und liegt die Flinte schon im Korn, braucht niemand mehr zu zielen. Das hört sich alles logisch an. Doch was hat keinen Haken? So sagt schon mal die Frau zum Mann, hör endlich auf zu quaken. Dann sagt der Mann vielleicht, hör zu, so ist halt mein Orgasmus. Dann sagt die Frau vielleicht, na nun, dann nehme ich jetzt den Nachtbus. Der Liebe ist das einerlei, sie fliegt zum nächsten Pärchen. Die Liebe hat ein Herz aus Gold. Es gibt sie auch im Märchen. Der Liebe hat ein Herz aus Gold. Vielen Dank.